die Todgeburt. Ein warmes Bett in kalter Nacht, schläfst du auch tief, ich halte Wacht, in Dunkelheit, die ewig währt. Im Mondlicht scheinst du blass, mein Kind, dort draußen horch, ein leiser Wind, die Ruhe vor dem Sturm verzehrt. Bei Sonnenschein in sanften Träumen, doch bist du mein, hast unter Bäumen erneut das Licht der Welt berührt. Du sahst mich an wie keine zweite, so suchte ich für uns das Weite, wo ich dich hinters Licht geführt. Die Einsamkeit, dein einzig Erbe, doch Zweisamkeit, für was ich sterbe, find mehr bei dir als nackten Trost. Auf ewig mein, so war's versprochen, so kam ich einst zum Kreuz gekrochen, wo Blumen blühen, bedeutungslos. Dein Atem lag in meiner Hand, im starren Samt, aus nassem Sand, leibhaftig hab ich dich errettet. Ich stahl dich aus dem Himmelszelt, so schläft nur noch die eine Welt, die zwischen uns sich sanft gebettet. Einst strömten sie herbei in Scharen, doch jenes, was dir widerfahren, war lediglich ein schwarzer Spaß. Am Tag darauf, im Erdengarten, verstreute ich die neuen Saaten, so wuchs darüber grünes Gras. Ein neuer Jahrestag schon morgen, und jedes Jahr, ich sterb vor Sorgen, ob dich wohl mein Geschenk berührt. Du meinst, ich soll es doch vermeiden, mein Englein ist ja so bescheiden, die letzten zwei sind noch verschnürt. Doch dann ein Blick so voller Fragen, so grausam frisst mein Wohlbehagen, als du den Kopf zur Seite neigst, so flüchte ich in meinen Traum, denn wieder mal ertrag ich's kaum, wenn du die kalte Schulter zeigst. Es öffnet sich dein blasser Mund, doch sprichst du nicht, sag mir den Grund, hast mir doch immer blind vertraut. Im Schlaf hältst du die Augen offen, selbst küssend, was mich tief getroffen, hast schüchtern damals weggeschaut. Der Tag bricht an, der Sturm erlischt, dein Atem und die Spur verwischt, von Stille furchtbar schwer berührt. Sie greift nach mir, umschlingt mein Hals, versucht zu schreien, doch flüstert, als sein letzter Hauch Vergeltung schürt. Doch wach geküsst durch Tagesschein, seh nun die blauen Äugelein, die langsam du hast aufgemacht. Dein Mund, auch er, eröffnet sich so wunderschön. Ich glaub's fast nicht, hast Ewigkeiten nicht gelacht. Die Vögel draußen, ach, sie singen, mein Herz, es möcht vor Glück zerspringen, will nichts mehr als ein Kuss dir geben. Auch dein Herz scheint wie wild zu schlagen, von dort aus runter bis zum Magen, dein ganzer Körper bebt vor Leben. Doch wehe mir, als ich dich küsse, seh ich an dir die roten Flüsse, und gleich darauf schmeck ich dein Blut. Du bäumst dich auf, wie wild vor Lust, ich zieh dich aus deiner Brust, tritt blutend raus des Teufels Brut. Sie krochen aus dem, was ich liebte, doch als ich sah die Madenschar, für was ich war, für was ich lebte, da sah ich mich und wer ich. Was du gebarst, sind meine Kinder. Geschwängert hast du tot geboren, geopfert für die Nachgeburt. Vielleicht hab ich dich nun verloren.